Motor, Kühl, Wasser prüfen und gegebenenfalls nachfüllen und warten. Suzuki Swift im Motorraum, wenn wir davor stehen, neben der Batterie, hier vorne, da ist unsere Kühlflüssigkeit. An diesem Tank seht ihr eine Full- und eine Low-Anzeige. Da unten ist Low, hier ist Full. Das heißt, wir sind momentan genau in der Mitte. Das ist ein guter Wert. Wir können aber jetzt zu Demonstrationszwecken bis Full auffüllen. Wenn ihr auffüllen wollt, müsst ihr hier oben diesen Deckel entfernen. Und dann könnt ihr da reinschauen. Oh je. Und das ist ja zum Kühlen von eurem Fahrzeug, von eurem Motor und andere Baukomponenten gedacht. Und da solltet ihr immer einen Frostschutz drin haben. Ihr könntet im schlimmsten Fall auch Wasser reinschütten, aber am besten ist immer ein mit Frostschutz versehener Stoff. Jetzt werden wir mal kurz noch testen, wie tief der Frostschutz hier ist. Wir gehen dazu mit so einer Pimpette da rein, saugen etwas an und dann lesen wir auf der Skala hier ab, wie tief die Minusgrade eingedroppt sind. Und ich lese da minus 30 Grad. Das heißt, in diesem Fall, bei uns, wo wir hier jetzt gerade befinden, wird es nicht kälter als minus 20. Wir könnten hier etwas destilliertes Wasser reingeben und dann nochmal messen. Was? Flüssigkeit nach. In dem Fall destilliertes Wasser oder Leitungswasser, bis die Markierung maximal da ist. Und dann werden wir nochmal messen, wie tief wir dann gehen können. So. Das musste reichen, ne? Ja, guck mal. Jetzt sind wir so gut wie an Full. Sehr gut. Wir messen jetzt nochmal. Ein bisschen mischen. Wieder reinsaugen. Und jetzt schauen wir. Oh ja, es hat sich um 5 Grad. Also wir sind jetzt bei minus 25 Grad. Vorher hatten wir minus 30 Grad. Also alles noch im Rahmen. Sehr schön. So füllt man dann eure Kühlflüssigkeit auf. Ihr könnt natürlich auch die Kühlflüssigkeit extra erwerben, um dann den Frostschutz auf Maximum zu halten. Danach Deckel wieder drauf und viel Spaß dabei. So, dann sage ich vielen Dank fürs Zuschauen. Bitte abonniert mich und gebt mir ein positives Feedback und bis zum nächsten Mal. Sun Sun.